Wir kommen aus einer wirklich verkorksten Saison. Wir haben 12 Spiele verloren. Wir haben aber einen kompletten Reset hingelegt. Es wäre vermessen zu erwarten, dass ein neu zusammengestelltes Team, auch wenn viele Bestandteile schon zusammen gespielt haben, dass alles funktioniert. Hennessy changes the play, looks toward the end zone. Touchdown! Scheiße, es geht schon wieder so los. Das ist mit Abstand das wichtigste Spiel, weil es ist letztendlich das erste Mal, dass wir zeigen können, was ist denn eigentlich aus uns geworden. Wir hatten eine Idee, was für eine Mannschaft wir haben, aber wir haben das noch nicht gezeigt. Und dann waren wir, 2 Touchdowns down at halftime. Wir haben gesagt in Halftime, einfach just stay with it, it's coming. Down and 10 for the Surge. They go to the air. It's intercepted at the 8-yard line. Oh my goodness. Jedes Spiel, das darauf folgt, ist sicherlich auch wichtig, aber das ist schon richtungsweisend. Hey, when we come through there, let's come through tight on the kick. On the kick out, come through there tight, okay? Don't get too wide, okay? Empty backfield here for Hennessy. He goes to the air on a quick slant route for the touchdown. Plötzlich, bang, haben wir endlich unseren Rhythmus gefunden. Das ist dann auch so ein bisschen dieser Funke übergesprungen auf alle und ich glaube, dann hat die Seitenlinie gebrannt. Wir haben eigentlich die ganze Zeit gekämpft und alle waren immer voll dabei und alle wussten, okay, es ist alles drin. Hennessy climbs the pocket, goes the other way with it. Hauled in there at the 18-yard line. What a play! Oh my goodness! Yes, sir! Da habe ich gesehen, okay, wir haben eine Mannschaft. Under 6 minutes to play here in regulation. A delayed draw to Robo. He gets loose. Up the middle he goes, hurdling a defender. Bouncing off another one. And into the end zone for the touchdown. Oh my goodness. Antonel Robo run there for the Stuttgart Surge. The snap, the hold, the kick is up. And it's through the uprights. Kick return! Kick return! Und es war immer noch gefährlich irgendwie, aber es war nie bis zum Ende sicher. Touchdown, Ansel Robo. Let's go, D! The Surge get the win on the road here tonight. Als dann Ende des Spiels vorbei war, war das für mich wie so ein, da ist sehr viel Druck abgefallen. You're fucking dead! So fucking proud of y'all. That was a long road to get here, but it's just the start. This team's something special. Get better every week. Great job. Get a break. Great job, fellas. Surge on 3. 1, 2, 3. Es ist ein bisschen was abgefallen auf jeden Fall. Allererstes Spiel, alle zusammen on the road in Paris. Wir haben das Ding gewonnen in the fourth quarter. Ja, wir sind bereit. Wir können in dieser League nicht nur mithalten, sondern was Besonderes machen. Als er mir zugesagt hat, dass er bei uns spielen wird, hat er zu mir gesagt, er freut sich auf den Tag, an dem er das erste Spiel gewinnen. Und da hat er zu mir gesagt, ich bin der Erste, den er
dann sehen möchte. Since he became the general manager, he had never experienced a win. They were 0-12. So he never got to leave a stadium with that feeling of a win. And I just told him we're going to change that. And so seeing him right there, that was just that whole off season and a lot of great decisions that he made and a lot of work to, you know, to make that hug happen. Total. Ich habe zweimal geheult in dem Spiel. Unglaublich. Aber es ist Wahnsinn. It all starts with Suni. It starts with him. Ich trage die Verantwortung letztendlich für alles und jeden. Dass wir noch nicht genug Manpower haben, um das alles zu stemmen, ist mir bewusst. Und insofern weiß ich auch, dass die meisten schon auf Anschlag laufen. Und das bedeutet für mich einfach, dass ich vorausgehen muss. Natürlich gab es Situationen, wo du denkst, um Himmels Willen, wie soll ich das schaffen? Ja, Erfolglosigkeit macht nicht glücklich. Also sprich, du kämpfst gegen mehrere Dinge an. Du kämpfst gegen Unmut an, du kämpfst gegen Trauer an, du kämpfst irgendwo auch gegen Panik. Wenn wir jetzt nicht irgendwie was hinbekommen, dann werden wir finanziell zerfetzt, ja, weil die laufenden Kosten hören nicht auf. Aber letztendlich ist es ja auch die Entscheidung, die du getroffen hast, genau diesen Weg zu gehen. Sonst wirst du einfach nicht Unternehmer. Sonst gehst du morgens zur Arbeit, kommst um 5 nach Hause, 9 to 5, fertig. Ich habe noch eine kleine Frage. Du hast eine Mail rumgeschickt. Das ist halt der ständige Druck. Es ruft dich jemand an und sagt, hey Suni, langsam müsst ihr meine Rechnung bezahlen. Ich muss meine Rechnung auch bezahlen. Und du stehst da und würdest gerne alles geben, was du hast. Aber stellst dann halt fest, dass einfach nichts da ist. Eigenkapital als auch Arbeitskraft steckt zugleich drin. Ja. Also alle, die wir hier irgendwie was zu tun haben, arbeiten wahrscheinlich deutlich mehr, als sie sollten. Mal abgesehen von dieser Investition steckt natürlich sehr viel Kapitalinvestition drin. Ja. Sicherlich ein Einfamilienhaus in Stuttgart. Also da ist viel passiert in den letzten 2 Jahren. Mitte 90er, das war so die Zeit, wo ich dann angefangen habe, auch richtig aufzulegen. Irgendwann hatte ich mich für den Weg des Nachtlebens entschieden. So, ich glaube, das sind deine, ja? Mhm. Deine Junge, ist das... ursprüngliche Sammlung, ein Teil davon, muss ich sagen. Ach du Scheiße. Okay. Um Gottes Willen. Das waren die ersten Platten, die ich mir gekauft habe. Snap, The Power. Hello. Suni! Bist schon da, Junge? Ja, hi, schön dich zu sehen. Alles gut? Alles gut. Das ist halt mein Leben. Also ich habe nie drüber nachdenken müssen, ist das Richtige, was ich da tue. Ich bin nicht der Typ, der aufgibt. Ich bin auch nicht der Typ, der irgendwas stehen und liegen lässt. Es ist vermessen zu sagen, dass das alles jetzt in irgendeiner Form an mir hängt. Aber ich glaube, wenn das nicht so gewesen wäre, wären wir nicht da, wo wir sind. Das ist also wie hier die Weichtäler und hier die Bänder, aber es ist nicht eine Syndesmose. Ja? Also eine Syndesmose, das würde dir hier alles wehtun. Ich bin die Ulla und ich bin Physiotherapeutin von den Stuttgart Surge und ich bin seit dieser Saison vor Ort dabei. Ohne Therapeuten und die Crew drumherum würde es nicht gehen. Wir spielen, denke ich, im Hintergrund eine sehr große Rolle, die Jungs vorzubereiten. Das Paris-Spiel hat uns brutal mitgenommen. Und so schlimm haben jetzt auch die Coaches gesagt, haben sie es noch nicht erlebt. Wir haben im ersten Spiel Moritz Springer verloren, ganze Saison. Wir haben Raphael Sissler fast die ganze Saison
verloren. Gleich vor Paris, das allerletzte Training, haben wir Marlon Wertmann verloren. Vom Knie her ist eigentlich alles in Ordnung. Ich könnte theoretisch spielen, also da kann nichts kaputt gehen. Nur da schwirrt halt so ein Stück Knorpel rum, was abgegangen ist. Und das verursacht halt üble Schmerzen. Mein Name ist Louis Geier, ich bin Wide Receiver und ich bin zurück in meiner Heimat in Stuttgart. Hitting pay dirt here this evening. That was Louis Geier with his 3rd touchdown of the night. Ich hatte einen Muskelriss im Oberschenkel. Das heißt, es war direkt sicher, dass ich aufhören soll zu trainieren. Einfach weil das Risiko zu groß wäre, wenn ich jetzt trainieren würde, dass der weiter aufreißt und ich dann gar nicht spielen kann oder auch länger ausfall. Ich habe immer am Anfang gesagt, wir haben ein richtig starkes Team und ich denke, dass das Einzige, was uns stoppen könnte, Verletzungen sind. Und jetzt haben wir natürlich nach einem Spiel schon so extrem viele. It's not always about who's the best team at the end of the season. Oftentimes it's, who stayed the healthiest. Hi, good morning. You want to come through until everyone is here? Just come through. Every Tuesday we're here, no matter if we're hurt or if we just feel we need something rubbed out, we just come all the time. Can you just bring both arms in front of you and up towards the ceiling? Relax this one. Just hold this one here on the side. Just gonna release. Also dienstags haben wir immer unsere Physiotherapie für die sogenannten Importspieler. Das sind eben die entweder europäischen Spieler oder die amerikanischen Spieler. Eigentlich ist es eine Reha-Session nach dem Spiel, deswegen ist es auch Anfang der Woche gelegt, dass wir im Prinzip die Jungs dann unterstützen, wieder fit in die Woche zu starten und aufs nächste Spiel vorzubereiten. All right, go green. What do Ross and Julie announce that causes Rachel to freak out? Ross and Julie announce that they're getting a cat. Yeah. Yeah. Time's up. Okay. After Phoebe and Mike break up, what is the name of Mike's friend whom he puts in charge of looking after him? I don't know. You don't know it? Me neither. That was a tough one. Yeah. Man, that was hard. Ich bin ein sehr großes Fan von Friends. Und dann irgendwann die Mädels auch mittlerweile, damit die haben das genug angeschaut, dass die können ein richtiges Trivia-Game spielen und antworten. Es ist cool, ja. Jordan als Mensch würde ich beschreiben als sehr ruhig, zielstrebig. Der hat einen sehr geraden Charakter, sehr gerade raus und ein riesen Familienmensch. Also das ist eigentlich das Größte noch. Wir haben uns kennengelernt durch meine beste Freundin. Der Jordan ist hierher gekommen 2005 als Baseballspieler und Ersatz-Quarterback. Und ihr damaliger Freund war bei den Baseballspielern und so haben wir uns dann kennengelernt. Also damit es funktioniert mit Familie und seinem Job zusammen, vor allem während der Saison gehört da schon Planung dazu. Die Zeit, die muss man sich einplanen, weil man ja vor allem das Wochenende auch nicht hat. Also im normalen Job von Montag bis Freitag und man weiß, am Wochenende können wir was unternehmen. Das ist dann bei uns halt nicht so. Aber dafür haben wir die Off-Season, wo bei ihm dann mehr so dieser 5-to-8-Job ist, die 40-Stunden-Woche. Da haben wir für normal immer das Wochenende dann. Die werden auf jeden Fall, wenn die was brauchen oder die kommen runter oder Michaela kommt runter. Und ich mag das auch so. Ich denke, das bringt schon einen gewissen Vorteil, weil ich weiß schon, dass wenn ich das alles mache in Amerika, ich fahre ins Büro, ich bin morgens weg, ich komme spät abends zurück. Und hier ist es so eine tolle Setup, dass ich arbeiten kann und dann gehe hoch und verbringe 15 Minuten mit der Familie. Und ich mag das, weil ich bin auf jeden Fall ein Familienmensch und ja, es ist immer besser für mich, wenn die Mädels
hier in der Nähe sind. Auf jeden Fall. Er macht es schon sehr gut, dass er jetzt den Mädels und mir das Gefühl gibt, hier, ihr seid an Stelle 1. Also das Football war schon immer wichtig für ihn. Ich kenne das nicht anders, wir haben uns so kennengelernt. Wir wissen vor allem während der Saison, da ist halt ein anderer Ablauf. Und dann, ich versuche immer während der Offseason diese Zeit zurückzugeben. So es ist immer ein Give and Take zwischen Season und Offseason. Wir sind alles Freiwillige und ein paar von uns sind auch aus dem offiziellen Fanclub der Stuttgart Surge vom OFC. Und ja, wir helfen, wo es geht, machen das gern. Ich bin der Björn. Meine Aufgabe bei der Surge sind das Merchandise, die Logistik und der Fuhrpark. Der Camaro ist mein eigenes Auto. Das war in der ersten Season, habe ich hier angefangen und habe mir am Ende des ersten Spieltags die Verantwortliche geschnappt und habe gesagt, ich hätte einen Muscle Car. Wir hätten American Football. Das wird jetzt schon irgendwie so zusammenpassen. Perfekt. Dann bauen wir da Tische auf, dann können wir eigentlich hier, dann kann vielleicht der Eiswagen hier hinten hinstehen. Also jetzt bauen wir erstmal das Pre-Game-Event oder das Fan-Charge-Up heißt es auf. Das heißt, ab 10 Uhr, Kickoff 13 Uhr, ab 10 Uhr können die Fans schon vorbeikommen, können was essen, was trinken, sich einfach so wie ein Frühschoppen am Sonntagmorgen ein bisschen Party machen. Hurra! Die Stuttgarter sind da! Hurra! Hurra! Die Stuttgarter sind da! Also man hat schon gesagt, oh, wenn man fast den ganzen Coaching-Staff von den Schwäbisch Hall holt, ich glaube 15, 16, 17 Spieler und dann wurde ja jede Woche fast ein neuer announced und da war die Erwartungshaltung schon groß. Ich war selber mal in so einem Dance-Team. Zwar noch als Kiddie, aber dadurch war das für mich auch so wichtig, dass es dieses Jahr sowas gibt. Das ist, glaube ich, auch in Stuttgart auch der Wunsch auch vom Jordan, was das vielleicht das Sportliche angeht, dass wir so schon den Umkreis und auch vielleicht kleinere Vereine oder wie auch immer da irgendwie mit einarbeiten und das aber auch zeigen, dass wir die unterstützen und die dabei haben wollen. Ja, wir sind 15 Mädels, die fest dabei sind. Keine klassischen Cheerleader in dem Sinne, sondern eigentlich ein Dance-Team. Komme tatsächlich eher aus Richtung Ballett und Burlesque und habe im Musical ganz lang getanzt. Ursprünglich komme ich vom Hip-Hop und Afro. Eher so in die Jazz-Richtung, so ein bisschen Contemporary auch. Ich bin Sozialpädagogin und arbeite im öffentlichen Dienst bei der Bundesagentur für Arbeit im Jobcenter, also im Bürgergeldbezug inzwischen. Ja, bin seit das Team gegründet wurde im Surgetics Dance Team für die Stuttgart Surge und mache dort Cheerleading. Wir sind jetzt hier in meinem Ankleidezimmer. Wie man sehen kann, ja, mag ich sehr gern Mode, habe sehr viele Klamotten, ist auch so ein bisschen mein Hobby. Was ich besonders mag, ist natürlich mein Dirndl. Ich bin klassische Stuttgarterin, gehe sehr gerne auf den Vasen, zweimal im Jahr oder auch öfter. Von daher das zum Beispiel. Aber ja, ich gehe auch sehr viel weg am Wochenende und habe viele Partyklamotten, hohe Schuhe. Bin da auf jeden Fall eine klassische Frau in dem Sinne. Ich bin ja Vollzeit berufstätig, arbeite auch sehr viel. Dementsprechend ist meine Zeit ja ein bisschen knapp. Aber dass ich mal später meinen Kindern erzählen kann, damals, als ich 23 war, da war ich bei den Stuttgart Surge. Und ja, klar, wir sind auf jeden Fall stolz. Wir sind auch stolz, wenn die gewinnen. Und das ist auf jeden Fall eine coole Erfahrung. Ich bin die Isabel, ich bin 18 Jahre alt. Ich bin Tanztrainerin. Tanzen stärkt einfach das Selbstbewusstsein. Als ich angefangen habe zu tanzen, war ich auch viel schüchterner, viel introvertierter und durchs Tanzen bin ich einfach viel offener. Kann viel leichter auch im Alltag einfach zu Menschen zugehen, mit denen reden. Das ist mittlerweile kein Problem mehr. Es hat mir auch in der Schule geholfen zu präsentieren, also ist auf jeden Fall allgemein lebensverändernd, würde ich sagen. Was mir das Ganze gibt, ist einfach die Bühne. Also es sind so viele Menschen, ich glaube, es waren letztens fast 5000 dort. Und es ist einfach eine Möglichkeit, sich nochmal zu präsentieren, zu zeigen, wer man ist. Und gerade als Tänzerin oder allgemein als Tänzer liebt man die Bühne und dort ist sie halt einfach gegeben.
Ich hatte einen Muskelriss im Oberschenkel. Aber wir haben dann ein super Physio-Team, super Medical-Team. Und ich habe gekühlt, habe Salbe drauf gemacht, alles drum und dran und war dann am Sonntag war ich ready. Ich gehe in die Kabine, überall hängen die Trikots und meins hängt nicht dort. Das ist schon schwer. Er war natürlich nicht sehr erfreut über die Nachricht, nachdem er vom Arzt gekommen ist. Stimmung ist nicht so. Ich habe noch nie, bisher seitdem ich Football spiele, ein Spiel verpasst. Noch nie. Also dadurch, dass ich ein Wackelkandidat war das am Anfang schon schwer, irgendwie das einschätzen zu können, wie es für mich laufen wird. Also wie man im Paris-Spiel gesehen hat, ja, ich hatte eine andere Aufgabe wie Spielen. Aber auch wenn die Rolle ist, du bist halt Schreiber, dann ist meine Rolle, ich bin Schreiber. Und dann probiere ich die mit 100% Überzeugung zu machen. Und dann warte ich auf meine Chance, dass ich reinkomme. Was ich am meisten mag, ist diese paar Sekunden, bevor man losgeht. Da kribbelt es voll, man ist voll aufgeregt, man hört, wie die Menschen schreien, wie man angesagt wird. Und dann dieses Losrennen aufs Feld. Man unterschätzt es jedes Mal aufs Neue, würde ich sagen. Jedes Mal aufs Neue denke ich mir, ja, das sind nicht so viele. Aber dann, wenn man vor denen steht, man weiß, von allen Seiten wird man angeschaut. Es ist schon ein sehr überwältigendes Gefühl. Und gerade wenn man über Monate trainiert auf diesen einen Moment und es dann geschafft hat, das ist schon sehr unbeschreiblich. Yeah, baby! Game time! Let's go, guys. Let's go deep. Handoff und Touchdown Search. Es geht in die Endzone. Na, hat er ihn? Er hat ihn. Durch Nick Wenzelburger. Ich profitiere von Verletzungspech, von Mitch. Aber ich glaube, dass ich einfach auch diese Chance genutzt habe und dann auch zum Glück abgeliefert habe. We're in 10 London. Okay, don't leave yet. Okay, we're gonna go dive right, smoke. Okay, hey, 2nd and 2 over there, Yannick. Tennessee, tiefer Pass auf die linke Seite, der Receiver komplett frei. Louis Geier auf dem Weg in die Endzone, das wird der Touchdown für die Stuttgart Surge. 26:9. Händler beim Khalife, der wird im Backfield gestoppt. 5 Yards Raumverlust. Tennessee, Yannick Meyer hat Vorblocker probiert. 2 Gegenspieler, wird dann im Feld gestoppt. Natürlich freue ich mich über jeden Sieg, aber es fällt mir extrem schwer, außer mir vor Happiness zu sein, weil wir gewonnen haben, wenn ich nichts dazu beigetragen habe. Aber ich meine, das ist, glaube ich, das geringste Problem. Freunde von mir sind da, meine Freundin ist da, meine Mutter ist da. Sowas ist nicht normal, würde ich sagen. Wir hatten eine Erwartung für Nick. Und er ist besser, als was diese Erwartung auf jeden Fall war. Ich bin sehr stolz auf ihn, was er geleistet hat. Es ist ein schöner Moment, aber Game ist rum, 24-Stunden-Regel und dann Innsbruck.
bin aus dieser Woche Pause rausgekommen und hatte natürlich Bock, endlich vor meinen eigenen Fans in meinem Stadion, sag ich mal, zu spielen und zu performen und abzuliefern. Oh my goodness. Und allgemein eben die Defense-Schlacht, wie wir sie genannt haben, die Leistung der Defense extrem stark und es hat halt einfach nur Spaß gemacht. Second down and goal here for the T-Roll Raiders from the Stuttgart 11-yard line. Now this is going to be a field goal attempt on Nicholas City. The spot, the hold, the kick is up, and it's good. T-Roll Raiders on the board first here. Für mich war nur das Wichtigste, dass wir bei diesen 3 Punkten, die sie durch Field Goal gemacht haben, dass wir nicht mehr erlauben. Einfach Lücken zumachen und Defense hält und alles andere kommt danach. Complete across the middle and into the end zone for the touchdown. That is Louis Geyer. Alles schien perfekt zu laufen, eigentlich, in diesem Spiel. Right when I threw the ball and I hit my hand, I just knew something was wrong. And I was like, uh-oh. I just ran. I didn't even celebrate. I ran to the sideline and just found the physio and was like, I need you to tape my thumb. Yeah, I broke my thumb our 3rd game of the year against the Innsbruck Raiders, and just on a crazy play. Like, I threw the ball and the defender put his hand up and my thumb just hit right on his hand. And then this ligament along the side of my thumb, it's called an avulsion fracture, where the ligament actually pulls a piece of the bone off. Wie ein Kletterseil, das man in einen Felsen reinhämmert und dann am Seil zieht und Seil und Felsbrocken kommen mit raus. It's the worst that could happen. So I just ran back into the huddle, ran out onto the field, and just kept playing, tried not to think about the thumb. Riley Hennessy back out for one more snap, it seems. Yeah, playing in such a close game like that with such a low score, that was the first time I've ever played in a game like that. I've played in close games before, but it's always, okay, we've scored 3 or 4 touchdowns, and then we get the ball back and we have to score 1 more in order to win, stuff like that. But never have I been a part of a game where, like, if you score 1 touchdown, you're going to win the game. A game like that, I'm sure, was stressful for the defense, because they're thinking, oh my gosh, if we give up 1 touchdown, we're going to lose the game. Let's go! Hey, baby! Let's go! That's it, baby! Let's go! The Stuttgart Surge, 6-3 over the T-Roll Raiders. Es war auf jeden Fall ein Defensive-Spiel. I mean, jeden Offense musste richtig kämpfen für jeden Yard. Auf jeden Fall, unsere Defense hat absolut wahnsinnig gespielt. Ich war auch sehr, sehr stolz von unserer Offense, weil wir haben das Ball sehr, sehr gut bewegt. Aber wir hatten Probleme am Ende, das Drive zu finishen und Punkte zu machen. Leider haben wir mehr Verletzte und unsere besten Spieler sind jetzt verletzt, leider. Mit Philipp Elasti ist jetzt out for season, Asna Robo ist jetzt out for season und Riley Hennessy, unser Quarterback, ist jetzt out für mindestens 6 Wochen. So viele Verletzte, so früh in der Saison, so schwere Verletzte habe ich bisher in meiner Karriere noch nicht gesehen. Aber es ist halt eine neue Herausforderung für uns. Ich habe gesagt, wir können sehr erfolgreich werden. Das Einzige, was uns eigentlich stoppen kann, sind Verletzungen. Wenn euch das gefallen hat, könnt ihr euch hier noch viel mehr dazu angucken. Zieht's euch rein, macht schon Spaß.